Guten Tag von Ingeborg Bachmann, Tage in Weiß. In diesen Tagen stehe ich auf mit den Birken und käme mir das weiße Haar aus der Stirn vor einem Spiegel aus Eis. Mit meinem Atem vermengt, flockt die Milch. So früh schäumt sie leicht. Und wo ich die Scheibe beauch, erscheint von einem kindlichen Finger gemalt wieder dein Name, Unschuld, nach so langer Zeit. In diesen Tagen schmerzt mich nicht, dass ich vergessen kann und mich erinnern muss. Ich liebe, bis zur Weißglut liebe ich und danke mit englischen Grüßen. Ich habe sie im Fluge erlernt. In diesen Tagen denkt ich der Salvatros, mit dem ich mich auf- und herüberschwang in ein unbeschriebenes Land. Am Horizont ahne ich, glanzvoll im Untergang, meinen fabelhaften Kontinent dort drüben, der mich entließ im Totenhemd. Ich lebe und höre von fern seinen Schwanengesang. ich lebe. Letztes. Ich lebe. Ich lebe. Ich lebe. Ich lebe.